Herzlich willkommen hier aus Unterföhring, der Heimat von meinbowlingshop.de, zu einer neuen Ausgabe unseres Tech Talks. Und heute, wie von vielen verlangt, sprechen wir über das Anschleifen von Bowlingbällen. Ich habe hier mal ein paar Sachen vorbereitet, unter anderem die Abralon Pads hier in verschiedenen Körnungen. Ich habe hier 1000, 2000, 3000. Ich habe hier eine Politur vorbereitet. Ich habe hier unser Set für Werbezwecke natürlich vorbereitet, in dem ihr alle Pads bekommen könnt. Ich zeige euch das mal hier in die Kamera. In den verschiedenen Körnungen, also da sind einige Sets dabei, praktisch verpackt noch in unserer Box. Dann habe ich ein paar Tücher dann für die Politur noch dabei und einen Reiniger, wo wir die Schleifpads anfeuchten, wo ich euch das mal zeigen möchte. Ich habe hier einen Rotogrip Wildstreak mit einem originalen Finish. Der hat schon einige Spiele runter. Das Original-Finish bei dem Ball ist 3000 Grit. Und ich zeige euch jetzt mal, wie ihr den Ball schleifen könnt. Dazu muss ich ein bisschen Platz schaffen, damit ihr das auch alle seht. Und zwar fange ich einfach mal an mit dem gröbsten oder dem feinsten. Ich fange mit dem gröbsten einfach mal an, um euch zu zeigen, wie das alles aussehen könnte. Ihr seht ja hier bei mir in dem Fall jetzt hier die Daumenlöcher und das Daumenloch und die Fingerlöcher. Der Ball läuft hier dran vorbei. Das heißt, hier ist die Lauffläche des Bowlingballs. Und ich möchte den Ball jetzt so anschleifen, dass er früher rollt. In meinem Fall würde ich jetzt einen 1000er Pad nehmen und gehe kreisförmig über den Ball und schleife diesen hier an. So, jetzt sieht man schon, das wird relativ staubig. Damit es weniger staubig wird und von den Pads nicht so das Grit nicht so verstopft wird, so, das war das Wort, machen wir es immer feucht. Das heißt, wir nehmen in dem Fall jetzt unseren Reiniger, ihr könnt aber auch Wasser nehmen, sprüht es ein bisschen nass, sprüht den Ball ein bisschen nass und dann werdet ihr sehen, ist der Effekt schon mal was ganz anderes. Das heißt, dann schleift ihr den Staub nicht in den Ball rein. Das solltet ihr über den ganzen Ball machen. Noch mal ein bisschen nass machen. Das, was ihr hier als Geräusch hört, ist unser Ballteller mit Kugellager. Da könnt ihr den Ball drehen. Sehr praktisch für solche Arbeiten. So, jetzt ist der Ball natürlich ein bisschen nass. Und den mache ich jetzt mit meinem Tuch einfach ein bisschen trocken. Ich nehme den Staub weg. So, und schon hat der Ball 1000 Grit. Das ist natürlich nicht so sauber wie jetzt mit dem Ballspinner, aber es ist es ist sehr viel einfacher, als viele Leute denken. Wenn er jetzt sagt, oh, 1000 Grit war zu viel, der Ball rollt jetzt viel zu früh, dann tue ich das 1000er zur Seite und nehme zum Beispiel ein 2000er Pad. Auf der Rückseite seht ihr immer die Zahl, die draufsteht. Das ist auch die Körnung, die das Pad hat. So, dann nehme ich das 2000er Pad, weil ich gesagt habe, der Ball rollt jetzt zu früh. Er ist zwar deutlich früher wie das originale Finish, aber jetzt zu früh, so dass es mir nicht hilft. Dann mache ich wieder genau dasselbe, nehme ein 2000er Pad, mache den Ball ein bisschen feucht und schleife mit 2000 Grit. Viele haben ja Angst, dass man den Ball damit kaputt macht, aber ich zeige euch gleich, ihr kriegt den sogar bis auf eine Politur zurück, auch mit der Hand. Zwar schwierig und es dauert ein bisschen, aber es ist kein Problem. Auch hier wische ich trocken drüber mit meinem Tuch. So, jetzt seht ihr schon, der Ball ist zwar immer noch matt, aber er hat bei weitem nicht mehr die 1000er Körnung, sondern ist schon weniger. Das kann man jetzt hochmachen mit 3000 Grit, 4000 Grit, wie man das möchte. Wenn man jetzt sagt, der Ball ist viel zu früh, grundsätzlich, dann kann ich mit einer Handpolitur, wie es zum Beispiel das von CTD gibt, das Turtle Wax Polish, kann ich den Ball auch mit der Hand polieren. Dazu brauche ich ein weiteres Tuch, aber ich nehme jetzt einfach das alte, das ist kein Problem. Schüttel vorher die Politur. Ich werde das jetzt nur auf einer Hälfte machen, dass ihr auch den Unterschied seht zwischen den zwei Hälften. Die eine ist geschliffen, also beide sind jetzt geschliffen, aber ich werde nur eine Seite polieren. So, dann nimmt man einfach von dem Turtle Wax so
einen guten halben Walnusskern. Jetzt fange ich auf der Seite an und trage das hier auf und reibe die Politur praktisch ein. Dadurch erzeuge ich, dass der Ball deutlich länger gerade geht und ein bisschen mehr Backend hat. Das ist ein bisschen langwieriger Prozess als jetzt das Schleifen, weil die Politur ein bisschen länger braucht, um eingerieben zu werden, nenne ich es jetzt mal. Aber man sieht schon einen deutlichen Effekt, selbst nach der kurzen Zeit, wo ich das jetzt mache. Nachdem ich jetzt nur die eine Hälfte habe, dann die direkte Gegenüberstellung bei den beiden Hälften. Ist jetzt natürlich nicht High Gloss, aber man sieht doch deutlich den Unterschied zwischen der hier matten Oberfläche, die ich mit 2000 geschliffen habe, und hier den anpolierten Part, den ich jetzt gerade poliert habe. Also wie ihr seht, könnt ihr relativ einfach mit sehr einfachen Mitteln eure Oberfläche bearbeiten. Das könnt ihr auch tun. Also wie gesagt, hier habe ich gerade poliert, hier habe ich mit 2000 und mit 1000 geschliffen. Es ist alles möglich. Wenn ihr das natürlich jetzt sagt, oh, was soll ich denn da kaufen, kann ich euch empfehlen, unser Ball Surface Management Kit findet ihr bei uns im Onlineshop www.meinbowlingshop.de. Da habt ihr 7 verschiedene Pads zur Verfügung von 500 Grit bis 4000 Grit. Und als Handpolitur eignet sich das von CTD sehr gut. Haben wir auch in unserem Onlineshop. Und wenn ihr Fragen habt, einfach unten in die Kommentare. Wir probieren alles so gut wie möglich zu beantworten. Und damit sage ich danke fürs Zuschauen und teilen, liken, weitererzählen. Bis dahin, tschüss.